Servus bei die Fasseldreibers. Oabitale Watschn für alle. Ich wünsch euch viel Spaß. Mir haben unser Gaudi gehabt. Met? Warum hab ich so viel Met? Jeder bringt den mit und dann lasst er den Scheiß da. Magst du net Met, oder was? Net so viel. Ab und zu mal. Da grillen wir mal bei mir und dann sauft ihr Met zusammen. Das machen wir mal. Oh ja, das klingt nach einer sauber guten Idee. Sauber gut. Ah, übrigens, Bro, mein abschließendes Urteil zu Soulmask ist da. Ah, und? Es ist ein hammergeiles Game mit unglaublich coolen Features. Ist allerdings wieder eins von den Spielen, die unglaublich schwer to master ist. Okay. Aber das ist ja eigentlich nicht so schlimm, oder? Nö. Support weapon inbound. Requesting sentry. Calling down a sentry. So, gehen wir mal ein paar Löcher zumachen, oder? Ich habe dabei die SEFA voll, also ein paar Granaten in die SEFA. Löcher stopfen macht Laune. Ich hab en Speer im Speier. Ha, Artillerie und tschüss. So, leg's bitte am Arsch, da. Weißt du nicht. Say hello to democracy! Na, Artillerie, komm jetzt zu dir, oder? Ah, fuck off. Ah, Dragonfly! Ha. Ich hab gleich meinen Charger und Unmengen Kleinzeug. Ja, wir müssen hier relativ schnell sauber machen. Ja, was? Wir haben hier einen Haufen Löcher um uns rum. Ah, komm. Irgendwas explodiert grad hinter mir. Ich. Du. Ah, danke. Die mistige Dragonfly hat mich schon wieder erwischt. Ah. Ich dachte, ich kann sie erschlagen, aber ich kam am anderen Ende runter. Point me to the enemy. Wo bin ich denn jetzt grad? Ich hab wieder keine Ahnung, wo ich bin. Schau mal auf der Karte. Oh, ich bin am Arsch der Welt. Okay, schön. Dropping a pin. Southeast. 50 meters. Schmeißen wir da erst einmal das da rein. Dann schmeißen wir das da rein. Requesting advanced weaponry. Mein Geschütz schießt gerade auf die Dragonfly, kann das sein? Ja. Gut. Package acquired. Dropping package. Mission at 10 minutes remaining. Ja, das was Gescheites, ne? Ja, okay. Der Rest ist scheiße. Ja, dann jetzt haben wir noch StatTrak drin. Und gut. Wir Titan. Ja, da war noch was gewesen. Sprengstoff, egal. Existieren hier noch Löcher, Leute? Scheiße, ich hab keine Munition mehr. Dragonfly kommt. Und dann. So, das Nest ist down. Dropping a pin. West, 100 meters. So, haben wir. Wunderbar. West, 100 meters. Mein Geschütz hat da scheinbar Spaß gerade. Objective complete. Map, west, 200 meters. Terminid outpost purged. Das Loch ist auch zu. Map, south, 50 meters. Mag's empty! Wieder eine Dragonfly. Heavy. West, 200 meters. Calling down a sentry! You have accomplished liberty. Extract at your discretion. Das Nachladen klingt nicht so gut. Bug outpost destroyed. Der Ticker kommt auch noch. Ja, ich seh ihn. Bin auf dem Weg. Hab Anti-Tank. I'm out! Daneben. Calling down a support weapon! Also, er ist auch schon down. Ja, die Dragonfly lebt noch. Mag's empty! Die ernsthaft getroffen? What the fuck? I'm out! Treffer. Lebt aber noch. Was? Die ist doch gerade abgestürzt. Nein, die ist davongeflogen. Scheiße, ich hab keine Munition mehr. Ich hab Napalm runtergeschmissen. Ah ja, ich seh's. Geht's mal weg da. Da waren so viele rote Punkte. Ja, passt, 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 passt. Dich leider bloß nicht. Entschuldigt. Ja, die Dragonfly hat mich erwischt. Last reload! Da liegt da Munition irgendwo, Stelzeller? Oh ja. Sind da. Hast du was, ja? Ich hab was, ja. Tagging map. North, 50 meters. Ah, Gott sei Dank, wieder voll. Bin blau wie das Meer. Oh, ich liebe den Geruch von Napalm am Morgen. Wie hat mir das übel genommen, dass ich's vorher beschossen hab anscheinend. Was macht die nicht? Ja. Da kommen ein paar Feinde, das sind Feinde. Ja, schon wieder. Jede Menge. Viel Feind, viele, ja. Orbital inbound! Der hat's auf mich abgesehen! Ja, die hat doch mich im Visier. Nein, ich meinte den Charger hier. Das ist auch also hier, oder? Ja. Nee, ich glaub, der lebt noch. Ja, Thermito. Okay, gut. Also, ich weiß nicht, die haben den Granatwerfer irgendwie ziemlich stark generft, ne? Dafür, dass die den mal zwischenzeitlich übelst übertrieben aufgeblasen haben, haben die den jetzt scheiße generft. Ja, wer? Bug outpost spotted. Throwing supply beacon. Ich schmeiß in den Bug-Außenposten eine 500K. Roach kommt da angesegelt. Pass auf, hinter dir, Zeller. Au. Das sind zwei Roaches, Leute. Ich glaub, wir suchen danach auf einem anderen Bug-Planeten nach den Pirschern, oder? Mhm. Requesting advanced weaponry! Okay, wow. Das Ding kriegt nicht mal ansatzweise Schaden da hinten. Der bringt uns schon wieder den Dings nach. 23 mit einer Bombe. Ich schmeiß einen Napalm in Richtung Südosten. Uxi, pass auf. Zwischen dir und uns ist jetzt Napalm. Ja, ich versuch grad von der Roach davon zu kommen. Okay, du bist eh ganz. Oh, Scheiße! Helldiver, you are moving outside the mission area. Das ist auf der Karte jetzt gewesen. Naja. Ach scheiße, ich bin am Evac Point vorbeigelaufen! Fuck it! 5 minutes remaining. I repeat, 5 minutes remaining. Nein, hören Sie auf, auf mir rumzutrampeln. Ich hab Ihnen nichts getan, Sir. Aber seinem Bruder hast du was getan, ne? Ich hab einen Charger am Arsch. Haben die Römer jemals für uns getan? Das ist ein Bug. Die Bugs haben nie was für uns getan. Ich hoffe, dass die wirklich nichts für uns getan haben, sonst haben wir ein Problem. Außer Müll produziert. Geben uns, sie machen sehr viel für uns, ja. Haben sie uns produziert. Friss meine Granaten! Ja, hier ist. Alter, ernsthaft, diese scheiß Granatenwerfer macht bei denen ja gar keinen Schaden. Nein, hör auf! Jetzt hat der meinen Geschützturm gerade. Ich hab ihn gerade platziert. Okay, ich hab den Ding, ich glaub, ich hab dich grad. Ah, nee, du hast dich. Na, der hat mich umgebracht. Er lebt immer noch. Ja. Jetzt ist er tot. Das gibt's doch nicht. Das Ding kann doch nicht so viel aushalten. Aber kann es sein, dass wir hier noch einen Sporenspeier haben? Granaten reingekriegt. Haben wir ein Dorf aus dem Ding. Ah, oh, okay, das ist. Weg, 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 weg. Ich hab's gesehen. Bin außerhalb des. Ich hoffe, ich bin außerhalb des. Die lebt immer. Ah, oh. Okay. Shuttle bricht ab, zurück. Ja, ja, ich bin grad gestorben. Ich hab sie abgeschossen. Ja, eine ist down, ja, noch eine, oder? Könnt ihr mich auch noch holen? Noch eine, ja. Ich hab. Au! Ja, das ist der, der Dings ist zu nah. Ah, oh Gott! Ah, ich hab Jetzt ist sie down, jawohl. Der Orbital Barrage ist das, ne? Ja, toll, jetzt hab ich. Hat mich der Charger überrannt. Oh! Oh, no, Panzer. Sag einmal, Jürgen! Alter, was machen wir denn? Ich hab keine Ahnung, was die Jungs da machen, aber es ist gefährlich. Der Laser ist so gefährlich, der hätt mich jetzt beinahe gegrillt. Hat er den Arsch gerettet? Nee, der hätt mich beinahe gekillt. Nee, nee. Immer die Proben, die da vorn sind, mit, ne? Ich hab sie genommen. Ich hab hier auch Proben mitgenommen. Ja, nimm, irgendwo liegen noch welche. Ich hab von irgendjemandem hab ich die Proben eingesammelt. Ja, Hauptsach, es hat sie jemand. Sending in an Eagle. Ja. Okay, Abmarsch. Genau. Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds. Boah. Budget depleted. Extraction complete. Noch eine Roach. Pelican 1 beginning ascent. Ah, abgefackelt, jawoll. Ja, der Buddel kommt, Buddel können sie alle, oder? Jetzt bin ich extra gekommen und jetzt hab ich Blut oben auf meinem Barret. Das ist doch. Oh. Was? Des war's. Wieder erfolgreich e paar Watschen verteilt. Wenn's en Spaß gehabt habt, dann gern den Kanal abonnieren und das Gleckerl net vergessen, ne? Servus, macht's es gut und en stressfreien Tag wünschen wir euch.